genau das, was ich gemeint habe. Der Name kann kaum entstehen. Dafür habe ich das gemixt. Den 8 Stunden Energy Drink. Ein Teil 5 Stunden Energy Drink und die anderen 3 Stunden sind Espresso, extra starker Dünger und eine kleine, super winzige Menge Kokain. Nur ganz wenig. Ich kann die Wenigkeit nicht genug hervorheben. Wow, Mann, Frau Heidi, Rocky, persönlich! Haben wir es wie durch Zauberhand. Du wurdest ein wenig mit Drogen voll, damit es Schauspielkarriere macht. Oh, ihm geht's gut dabei. Es geht gut aus der Nase. Ja, das ist doch lang dran.